7 in der Früh und es klopft an der Himmelstür. Kurz nach 7 in der Früh und es klopft an der Himmelstür. Petrus öffnet die Himmelstür, draußen steht ein Mann. Petrus sagt zu ihm, der Himmel ist leider völlig überfüllt. Wir mussten eine Warteschleife einrichten. Für dich heißt das, so lange die Warteschleife, bis ein Platz frei wird, außer du hast eine gute Geschichte, warum du jetzt da stehst. Sagt er, ja, die glaube ich habe ich. Ich lebe in München-Giersing in einem Hochhaus im 7. Stock. Jeden Tag so kurz vor 7 in der Früh gehe ich aus dem Haus mit Blaumann, Werkzeugtaschel und Brotzeit und fahre in meine Arbeit. Heute sitze ich im Auto und will gerade losfahren, merke ich, oh, ich habe ja meine Brotzeit vergessen und bin zurück in die Wohnung. Doch was muss ich da sehen? Meine Frau liegt wieder im Bett, pudelnackert und hat einen ganz verklärten Gesichtsausdruck. Ich sag, da stimmt doch was nicht, da ist doch jemand in der Wohnung. Such alles ab, find aber nix. Und auf einmal sehe ich, ja, da schau her, da hängt einer von außen am Balkon dran. Die Hilfe, habe ich gesagt. Hab den Hammer aus meinen Werkzeugtaschen raus und hab dem so lange auf die Finger droschen, bis der auslassen hat müssen. Dann haut's den runter. Ich schau ihm nach, fällt der unten in ein Gebüsch rein und dem passiert überhaupt nichts. Hab ich so einen Zorn gekriegt, bin in die Küche, hab den Kühlschrank rausgerissen, hab mir einen nachgeworfen. Bleib dabei so saublöd mit meinem Blaumann an dem Kühlschrank hängen, dass man mit runtergehauen hat, und genau deswegen stehe ich jetzt da. Sagt der Petrus, ja, das ist eine wunderbare Geschichte. Da kannst du reinkommen. Kurz nach 7 in der Früh und es klopft an der Himmelstür. Kurz nach 7 in der Früh und es klopft an der Himmelstür. Petrus öffnet die Himmelstür, draußen steht ein Mann. Petrus sagt zu ihm, ich muss es dir auch sagen, Himmel ist leider völlig überfüllt. Du musst eine Warteschleife einrichten. Für dich heißt das so lange in die Warteschleife, bis ein Platz frei wird, außer du hast eine gute Geschichte, warum du jetzt da stehst. Sagt er, naja, so ganz genau weiß ich es fein nicht, gell? Sagt der Petrus, an was kannst du dich denn noch erinnern? Sagt er, nun gut, ich lebe in München-Giersing in einem Hochhaus im 12. Stock. Jeden Tag so kurz vor 7 mache ich auf meinem Balkon Freiübungen. Heute habe ich bei einer Drehung so einen Schwung drauf gekriegt, dass mir zum Balkonglander runtergehauen hat. Glücklicherweise konnte ich mich am 7. Stock an diesem Glander festhalten. Dann kommt dieser Depp und haut mir so lange mit dem Hammer auf die Finger, bis ich auslassen hab müssen. Dann haut's mich runter. Aber unten fahre ich in ein Gebüsch rein, mir passiert überhaupt nichts. Dann schmeißt mir dieser Idiot einen Kühlschrank auf und genau deswegen stehe ich jetzt da. Sagt der Petrus, ja, eine schöne Geschichte, da kannst du reinkommen. Kurz nach 7 in der Früh und es klopft an der Himmelstür. Kurz nach 7 in der Früh und es klopft an der Himmelstür. Petrus öffnet die Himmelstür, draußen steht wieder ein Mann. Petrus sagt zu ihm, ich hab's heute so oft gesagt, ich mache eine Kurzversion. Himmel völlig überfüllt, Warteschleife oder gute Geschichte. Sagt er, ich hab keine Ahnung, warum ich jetzt da stehe. Sagt der Petrus, was bringst du noch zusammen? Sagt er, nun gut, ich lebe in München-Giersing in einem Hochhaus im 7. Stock. Gegenüber von mir wohnt einer, der geht jeden Tag so kurz vor 7 aus dem Haus, mit Blaumann, Werkzeugtaschel und Brotzeit und fährt dann in seine Arbeit. Und immer wenn der weg ist,
geh ich noch ein bisschen zu seiner Frau rüber und dann wir nur ein bisschen schäkern. Heut kommt der Depp zurück, weil er sein Brotzeit vergessen hat. Ja, ich bin sofort rein in den Kühlschrank, sagt der Petrus, komm rein. Den Rest von der Geschichte, den kennen wir schon.